Grüß euch, Grüller. Grüß euch, Triller. Heute bei Grün und Schön mit Philipp, also ohne Andi, ohne Luki, gibt's Raps und wie es zu dir kommt, zeige ich euch gleich. Und zwar habe ich da ein bisschen grünen Salat, ein bisschen Käse, Tomaten, Gurken, Sauce darf natürlich nicht fehlen, da habe ich ein bisschen Karibik-Sauce gemacht, Zwiebel, Fleisch nehmen wir, ein bisschen Hühnerfilet, Mais und die Wraps. Das war's schon. Ich fange jetzt mal mit Fleisch an, das würze ich ganz einfach mit ein bisschen Paprika, Salz und Pfeffer. Brate ich dann an und lösche es mit ein bisschen Sojasauce an. Ihr könnt es mit Salz ein bisschen sparen. Ja, das gehen wir jetzt mal an. So, ich brutzel das im Touch auf dem Deckel an. Wenn es so brutzelt, ist es heiß genug mit ein bisschen Öl. Schön scharf anbraten. Immer wichtig gut rein, weil sonst biegt es gleich an. Ja, wir sind schon, Fleisch ist fertig. Jetzt haben wir schon mal belegen. Karibik-Sauce, nur zur Erklärung, ist eine Cocktailsauce mit Chili-Flocken. Das war's, ist das Besondere. Mit der fangen wir gleich an. Die streichen wir da gut. Nicht zu dick. Dann kommt schon das Fleisch. Verteilen wir da schön ein bisschen was. Haben wir ein bisschen was Gesundes. Gurken und Tomaten, die haben wir auch drauf. Dann ein bisschen Zwiebel, ein bisschen Mais und grünen Salat. Und zum Schluss geben wir ein bisschen Käse drüber. Für die Feinschmecker gibt es noch ein bisschen eine Zitrone. Und dann wird das schon zusammengerollt. Einklappen. Rollen. Und dann kann man es noch mal im Grill, damit der Käse schmilzt. Wraps sind gerollt, jetzt kommen wir es nochmal im Grill, 200 Grad Deckeltemperatur, ich schätze 2-3 Minuten, damit der Käse schnell drin ist und dann schneiden wir es an. Zwei Minuten hat es jetzt dauert, 2-3 Minuten haben wir es runter vom Grill. Jetzt haben wir es schon angeschnitten, darf man kosten. Hoffentlich so gut wie es ausschaut. Wenn es euch gefallen hat, drückt es gefällt mir, lasst uns ein Abo da, aktiviert die Glocke, macht es nach und bis zum nächsten Mal. Mahlzeit. Geil. So ja.